Buch Shmuel, 12. Kapitel. Wir haben letztens gesehen, das Krieg von Shaul gegen Nachash Ammoni. Und jetzt machen wir weiter mit dem 12. Kapitel. In diesem Kapitel werden wir lernen über die Zurechtweisung von Shmuel an Am Israel. Jetzt, nachdem Am Israel jetzt einen König haben, alle haben jetzt Freude, oh, endlich haben wir einen König und das ist ein guter König. Jetzt sagte Shmuel, er gibt ihnen eine Zurechtweisung, das war eine falsche Idee, dass ihr einen König haben wolltet. ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי בקולכם לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלך. Ich habe auf euch gehört, Am Israel. Ihr habt mir gesagt, Shmuel, wir möchten einen König haben, ich habe euch einen König gegeben. Aber ועתה הנה המלך מתהלך לפניכם, ואני זקנתי וסבתי, ובניי נם איתכם, ואני התהלכתי לפניכם מנעוריי עד היום הזה. Sagt Shmuel, jetzt ist euer König da, ihr könnt ihn sehen, Shaul. Und jetzt, ich bin schon alt geworden. So sagte Shmuel, ich bin jetzt alt geworden. Alt, ja, 52 haben wir gelernt, Talmud Tanit. Und meine Söhne sind auch mit euch, ich bin schon alt geworden und ich war mit euch, seitdem ich schon klein war, bis jetzt war ich immer mit euch. הנני ענובי נגד אדוני ונגד משיחו, את שור מי לקחתי וחמור מי לקחתי ואת מי עשקתי, את מי רצותי ומיד מי לקחתי חופר ואעלים עיני בו ואשיב לכם. ויאמרו לא עשקתנו ולא רצותנו, ולא לקחת מיד איש מאומן. Sagt uns jetzt Shmuel zu Volk Israel, weil ich jetzt alt bin und ich weiß, in Kürze werde ich jetzt auch sterben und das ganze Volk Israel ist auch in einem Ort. Er sagt denen, ihr kennt mich schon als einen Richter. Ich war der letzte Richter von euch. Und ihr habt jetzt einen König. Kein Problem, ihr habt jetzt einen König, das war ein Problem, das ihr jetzt gefragt habt. Aber bezüglich mich, ja, sagt er, ich war immer mit euch. Gab es jemals ein Problem, was ich euch gemacht habe? Habe ich von jemandem von euch ein Esel ausgeliehen und nicht zurückgegeben? Überhaupt habe ich von ihm etwas genommen? Oder ich habe jemandem betrogen? Oder habe ich etwas genommen und nicht zurückgebracht? Am Israel haben gesagt, nein, Chas v'Shalom, sie haben nichts von uns genommen. Alles, was sie hatten, war von ihnen, also sie haben nichts von uns. ויאמר עליהם, עד אדוני בכם, ועד משיחו היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה, ויאמר עד. Er sagt, ja, Akadosh Baruch Hu soll der Zeuge von euch sein. Der Zeuge, er soll der Zeuge und der König, der Gesalbte, soll auch der Zeuge sein, dass ihr nichts bei mir gefunden habt. Und sie haben gesagt, Ed. Also ja, er soll sein ein Zeuge. Aber da gibt es eine andere Erklärung, und zwar, Malbim, er sagt, warum steht es da geschrieben, Akadosh Baruch Hu, er ist unsere Zeuge, und Am Israel, was antworten sie ihm? Und er sagte, Zeuge, ja stimmt, ich bin Zeuge. Sondern der Malbim ergibt uns eine Erklärung dafür, und zwar, Shmuel sagte, okay, ich habe schon gehört, ihr habt schon gesagt, ich habe nichts von euch bekommen. Kein Pfand oder nichts habe ich von euch bekommen. Und nicht nur das, es kann sein, dass ihr mir Geld gegeben habt für Tzedakot, um Armen zu spenden und solche Sachen. Und es kann sein, dass ich es unabsichtlich auch benutzt habe. Deswegen, Akadosh Baruch Hu, er soll der Zeuge sein, dass ich auch nicht mit solchem Geld und Vermögen auch nicht benutzt habe. Und plötzlich ist eine Stimme vom Himmel gekommen und sagte, Ed, ja, ich bezeuge das, also Akadosh Baruch Hu, ich bezeuge, dass Shmuel, du hast nichts genossen von was anderen gehört haben. Jetzt, bei dem dritten Pasuk, was wir gelesen haben, er sagte, ich habe nicht von euch ein Stier genommen, ein Esel genommen. Diesen Satz kommt schon ähnlich vor. Wir haben schon einmal ähnlich wie diesen Satz, haben wir schon gesehen in der Tora. Als Moshe Rabbeinu die Revolution hatte, ja, also den Rebell hatte, Korach als Rebell gegen Moshe Rabbeinu, er sagte, ich verstehe nicht, warum bist du gegen mich? Er sagte an Akadosh Baruch Hu, warum ist er gegen mich? Also habe ich etwas an denen gemacht? Habe ich jemandem seinen Stier genommen oder jemandem seinen Esel genommen? Ich habe nichts von euch genossen. Deswegen, warum seid ihr als Rebellen gegen mich? Sagt uns Arizal,
dass Shmuel Hanavi mit diesen Wörtern, die er hier gesagt hat, wie Moshe Rabbeinu, er hat die Sünde von Korach gelöscht. Weil Korach, wer war Korach? Er war der Vorfahrer von Shmuel Hanavi. Shmuel Hanavi war der Nachkommen von Korach. Und Korach, er war ein Rebell gegen Moshe Rabbeinu. Und da in dieser Zeit, Shmuel, er sagte diese Sätze mit Stier und Esel, das war ähnlich wie Moshe Rabbeinu. Das bedeutet in dieser Zeit, da Shmuel, er war auch wie Moshe Rabbeinu verglichen in der Zeit von Korach, dass alle waren gegen ihn. Warum? Weil das Volk Israel sagt, ja Shmuel, alles war gut mit dir, aber jetzt, weißt du, du bist alt geworden, wir brauchen einen König. Das ist auch wie eine Revolution, einen Rebell gegen ihn. Das war auch wie Korach gegen Moshe. Genauso haben Am Israel an Shmuel gemacht. Deswegen in dieser Zeit, durch diese Sätze und noch ein paar Sachen, die er gemacht hat, er hat somit die Sünde von Korach hat er weggelöscht. So hat Shmuel die Sünde von Korach weggelöscht, sein Vorfahrer. Weiter. ויאמר שמואל אל העם אדוני אשר עשה את משה ואת אהרון ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים. Ja, jetzt werde ich euch erzählen, so sagt Shmuel zum Volk Israel, nachdem ich weiß, dass ich sauber bin, also ich habe nichts von euch bekommen, ich habe nichts von der Verborgene auch benutzt von euch, alles, was ich benutzt habe, gehörte mir, also ich bin clean sozusagen. Deswegen, jetzt erzähle ich euch ein paar Sachen, jetzt kann ich euch richten. Nachdem ich weiß, dass ich sauber bin, danach kann ich euch richten. Ich erzähle euch über die Sache mit Moshe und Aaron. Okay, in der Zeit von Moshe und Aaron, הקדוש ברוך הוא, er hat uns von Ägypten rausgeholt. ועתה יתייצבו וישפטה אתכם לפני אדוני את כל צדקות אדוני אשר עשה אתכם ואת אבותיכם. כאשר ביעקב מצרים, ויזעקו אבותיכם אל אדוני, וישלח אדוני את משה ואת אהרון, ויוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבום במקום הזה. Und Jakob Avinu, er ist mit seinen 12 Kindern, also 11 Kindern, gezogen nach Ägypten, weil dort Josef war. Und sie lebten dort in Ägypten. Als sie dort gelebt haben, plötzlich sind alle gestorben, also nach bestimmten Zeiten sind jeder schon gestorben, Jakob und die 12 Stämme. Und danach ist gekommen Pharao und er hat uns gegeben Avodat Parich. Wir waren bei ihm versklavt für 210 Jahre. Wir waren dort versklavt. Und wir haben gebetet an Al-Kadosh Baruch Hu, bitte Hashem, hilf uns. Nachdem wir an Gott erinnert haben, dann hat Al-Kadosh Baruch Hu Moshe und Aaron geschickt und sie haben uns von Ägypten rausgeholt. Und mit den all den Wundern. Und bis jetzt, bis wir nach Eretz Israel gekommen sind. Weiter, 9. Pasuk. וישכחו את אדוני אלוהיהם, וימכור אותם בארץ ישראל, צרצה וחצור, ועד פלישתים ועד מלך מואב, וילחמו בם. Aber mit der Zeit, als wir in Israel waren, haben wir schon Gott vergessen. Das haben wir schon gelesen im Buch Shoftim. Und Akadosh Baruch Hu, als er gesehen hat, ihr habt mich vergessen, er hat geschickt Sisra, der Offizier von Chazor. Und danach, als wir noch einmal schlecht waren, Plishtim und Moab. Viele Feinde hat er uns geschickt, gegen uns. Weil wir schlimm waren, weil wir Akadosh Baruch Hu vergessen haben. ויזעקו אל אדוני ויאמרו חטאנו כי עזבנו את אדוני ונעבוד את הבעלים ואת השטרות ועתה הצילנו מיד אויבינו ונעבדך. Und danach haben wir gesehen, bitte Hashem, hilf uns. Diese Feinde sind zu stark für uns. Bitte hilf uns, Hashem. Wir verlassen jetzt all die Götzen, die wir dienen. Baal, Ashtarot, all die Götzen lassen wir auf der Seite. Und wir dienen nur dich, Hashem. Bitte verzeih uns. Okay, was hat der Kadosh Baruch Hu gemacht? וישלח אדוני את ירובעל ואת בית דן ואת יפתח ואת שמואל ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב ותשבו בטח. Und er hat euch geschickt Shoftim, viele Shoftim. Jerubal, wer war Jerubal? Er war Gidon. Jerubal, das war der Nickname von ihm, ja? Der Spitzname von Gidon, weil er hat einen Krieg gemacht gegen den Götzen Baal. Deswegen hat er schon diesen Spitzname gehabt, Jerubal. Und Bedan, wer ist Bedan? Shimshon Agibor. Warum heißt er Bedan? Weil er ist gekommen von Stamm Dan. Vet Yiftach, Yiftach Agiladim und Shmuel. Aber noch viele. Und somit hat Akadosh Baruch Hu uns Shoftim gegeben, Richter gegeben und sie haben uns geholfen. Und somit hatten wir Frieden gehabt. Okay, bis jetzt sind wir gekommen. Er hat sie alles zusammengefasst, ganz grob, bis seiner Zeit.
ותראו כי נחש מלך בני עמון בעליכם, ותאמרו לי לא כי מלך ימלוך עלינו, ואדוני אלוהיכם מלכיכם. Und ihr habt gesehen, dass Ammon, er ist gegen euch. Nachash, König von Ammon, das haben wir schon in der letzten Stunde gesehen. Er ist gekommen gegen euch. Plötzlich, was sagt ihr? Ja, wir möchten einen König haben. Das war falsch von euch. Weil ihr wisst, Kadosh Baruch Hu, er war euer König. Er hat euch geholfen. Er hat euch all die Wunder gemacht. Und plötzlich, ihr wollt einen König haben aus Fleisch und Blut. Wozu? Im Tereum. Ve'atam. הנה המלך אשר בחרתם אשר שאלתם והנה נתן אדוני עליכם מלך. Und da ist der König, was Gott euch geschickt hat, was ihr gefragt habt. אם תראו את אדוני ועבדתם אותו שמעתם בקולו ולא תאמרו את פי אדוני והייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחר אדוני אלוהיכם. ואם לא תשמעו בקול אדוני ומריתם את פי אדוני והייתה יד אדוני בכם ובאבותיכם. Aber jetzt, ihr habt jetzt zwei Wege vor euch. Wenn ihr mit diesem König, okay, ihr habt schon eine Sünde begangen. Also, dass ihr einen König haben wolltet, einen König gefragt habt. Das war falsch von euch. Aber jetzt, im Endeffekt, ihr habt zwei Optionen vor euch. Entweder mit diesem König, ihr macht Mitzvot, dann ist alles gut mit euch. Oder ihr macht Chas v'Shalom Averot und dann ist alles schlimm für euch. Und auch für den König. Also dieser König, er kann euch nicht nachher helfen. Wenn ihr Averot macht gegen Gott, Hashem wird euch bestrafen und auch den König. Und ihr wollt wissen, dass ich recht habe, dass es falsch von euch war, einen König zu haben? Wer weiß, vielleicht war es gut für uns, um einen König zu fragen. Er war Prophet, er sagt denen, jetzt gebe ich euch ein Zeichen, wenn ich recht habe, dass es falsch von euch war, Hashem wird uns ein Zeichen geben. Und welche Zeichen? גם עתה התייצבו וראו את הדבר הגדול הזה אשר אדוני עושה לעיניכם. הלא כצחיתם היום אקרא אל אדוני וייתן קולות ומטר. ודעו וראו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני אדוני לשאול לכם מלך. ויקרא שמואל אל אדוני וייתן אדוני קולות ומטר ביום ההוא וירא כל העם מאוד את אדוני ואת שמואל. ויאמרו כל העם אל שמואל התפלל בעד עבדיך אל אדוני אלוהיך ואל נמות כי אספנו על כל חטאותינו רעה לשאול לנו מלך. שמואל, sagt jetzt sieht ihr Heute ist Ketzir Chitim Hayom. Heute ist die Zeit, wo man die Ernte schon schneidet. Das ist im Monat Sivan. Ja, das ist im Monat Sivan. Also Frühling, ja, ist es. Und er sagt, jetzt werdet ihr sehen, wenn ich recht habe, dass es falsch von euch war, einen König zu bieten, dann jetzt soll es Regen kommen. Im Frühling. Er hat gebetet an Akadosh Baruch Hu, plötzlich hat Akadosh Baruch Hu Wolken gegeben und starkes Regen ist gekommen und mit auch Geräusche, mit Donner, ja und solche Sachen. Und Am Israel verstanden, ja, ups, wir haben jetzt falsch gehandelt. Deshalb haben sie gesagt, bitte Shmuel, bete für uns, dass Gott, er wird uns keine schlechten Sachen machen. Okay, weil wir haben gesehen jetzt ein Zeichen, dass es falsch von uns war, einem König zu bieten. Bitte, bete für uns. ויאמר שמואל אל העם, אל תיראו, אתם עשיתם את כל הרע הזאת, אך אל תסורו מאחרי אדוני ועבדתם את אדוני בכל לבביכם. Schaut, ihr habt schon die Sünde begangen, ihr habt schon gefragt, das war schon in der Vergangenheit, ihr habt schon gemacht. Ich kann nichts mehr machen. Aber zumindest macht keine weitere Averot. Ihr habt jetzt einen König, das war falsch. Aber zumindest macht keine Averot ab jetzt. Ab dieser Zeit macht keine Averot. Und dient Gott von ganzem Herzen. ולא תסורו כי אחרי התוהו אשר לא יועילו ולא יצילו כי תוהו עמם. Geht jetzt nicht nach die Sachen, die Blödsinn sind, nach Götzen, die euch nichts machen. Ihr betet zu Götzen, aber es wird euch nicht helfen. כי לא יטוש אדוני את עמו בעבור שמו הגדול, כי הואיל אדוני לעשות אתכם לא לעם. Und Gott, er wird euch nicht verlassen. Warum? Weil er hat euch auserwählt, HaKadosh Baruch Hu. Wegen seinem Namen, wegen seinem Ruf, er wird euch nicht verlassen, Am Israel. Warum? Weil alle nachher werden sagen, na hier, Am Israel, schau, die Menschen Gottes, das Volk Gottes, Gott hat sie verlassen. Nein, HaKadosh Baruch Hu wird uns nicht verlassen, wegen seinem Ruf, weil er geschwört hat. Aber deswegen passt auf, weil er kann euch nachher bestrafen. Deswegen passt auf, ein gutes Volk für HaKadosh Baruch Hu zu sein. גם אנוכי חלילה לי מחתו לאדוני מחדו להתפלל בעדכם והוריתי אתכם בדרך הטובה והישרה. Habt keine Angst, ich werde noch weiter für euch beten, für HaKadosh Baruch Hu, an HaKadosh Baruch Hu.
Und ich werde euch noch immer, obwohl ihr jetzt einen König habt, ich werde euch noch weiter euch helfen, auf dem richtigen Weg zu kommen. אך יראו את אדוני ועבדתם אותו באמת בכל לבביכם, כי יראו את אשר הגדיל עמכם. ואם הרע תראו, גם אתם, גם מלכיכם תיסעפו. Aber passt auf, er wiederholt all die Sachen, passt auf, ihr müsst Gott wirklich dienen von ganzem Herzen. Aber wenn ihr schlecht macht, aber wenn ihr gut seid, ihr werdet sein viele wundern. Aber wenn ihr schlecht seid, dann Akadosh Baruch Hu wird euch schlechte Sachen auch bringen, Katastrophen und Kriege, für euch und auch für euer für euer Könige. Und deswegen passt auf, gute Menschen zu sein. Das war eigentlich in dieser 12. Kapitel, war die Zurechtweisung von Shmuel Hanavi an Volk Israel.